drei. Eins, zwei, drei. Meißlien! Also, servus, meine sehr verehrten Damen und Herren, mir san jetzt auf der Gamescom, ich weiß nicht, ob ihr mich versteht. Versteht man gar nicht. Da sind noch zwei andere. Ja, heut filmen wir alles mit der Canon, mit der Kanone. Bessere Qualität. Bessere Qualität. Ja, ich filme mal ein wenig und das schneiden wir dann ein wenig zusammen und dann sehen wir schon. Bis dann. Ja. Ich hab ein Bild vom Reis gefunden. Da ist ein Bild von ihm. Also ich verstehe das überhaupt nicht. Da haben sie lauter Skulpturen vom Reis rumstehen. Kreative Reisdarstellung Nummer 3. Ja, 3, glaub ich, war's. Meißlien! Fast! Jetzt sind wir fast gestüppelt, weil ich gefilmt hab. Die. Also zurück zum täglichen Geschehen, nachdem unser Reisi einen Ungi ein bissel belästigt hat. Nein. Ja, man, Maps gegangen, da ist Sau. Psst. Wer? Der Ungi einen Reis oder umgekehrt? Auf jeden Fall. Ach ja, das. Auf jeden Fall. Nein, jetzt. Auf jeden Fall fahren wir jetzt zum Essen. Und dann schauen wir weiter, gell? Seid freundlich. Seid freundlich. Seid freundlich. freundlich. Ja, seid freundlich. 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 Ich kann nur Arschkatze, Schworf.